Buongiorno. Unsere erste Nacht in Italien war eigentlich ganz gut. Wir hatten gestern auch noch einen erholsamen Tag hier in Sanremo. Mega hübsch, super schöner Zeltplatz auch. Leider kam am Morgen dann der Schreck. Pronto, pronto zahle. Das ist aber teuer. Wir haben natürlich die Chance genutzt, auch mal unsere Wäsche zu waschen, uns zu waschen und ja, mal so ein paar Sachen zu erledigen, die man halt sonst meist auf Rastplätzen nicht machen kann. An den Waschmaschinen standen da keine Preise. Es war auch nicht völlig klar, weil eigentlich waren Zeltplätze weiter ausgebucht. Da wären aber sowieso keine Parkplätze gewesen. Und da wir im Auto pennen, haben wir halt irgendwo einen Parkplatz zwischen zwei Hütten bekommen. Und sollten jetzt aber den vollen Preis für die Hütte bezahlen. Eine Waschladung 10 Euro. Und einmal trocknen auch? Einmal trocknen auch. Und dann nochmal trocknen, auch nochmal 10 Euro. Und da standen halt auch keine Preise dran. Und ja, am Ende doch ziemlich unbefriedigend. Und ja. Ich hätte auch Spaß. Nächste Station. Genova, auch nochmal Mittelmeer, hoffen wir, dass das Wetter besser wird. Und da schlafen wir irgendwo kostenlos. Batte bandera nera, segno dell'anarchia, affondano le leggi della gendarmeria. Ogni capitano paga le scelte che fa. Ricordi quell'estate, fatta di sogni e di illusioni. Un amico ci lasciava ed un compagno moriva, con loro occhi da gran sognatori. Primi amori e prime conquiste, tutta una vita da immaginare. Und ich bin wirklich der Meinung, es ist einfacher als da hochzufilmen. Una piazza sporca di sangue. Una morte annunciata. Uno stato di polizia. Omertà. Girls talk. No camera. Girls talk. No.